In Wohnungen sind Rauchwarnmelder normalerweise nicht fest an das Stromnetz angeschlossen. Deshalb ist die Stromversorgung mit einer guten Batterie essentiell. Rauchwarnmelder gibt es mit auswechselbarer und mit fest eingebauter Batterie. Was die Vor- und Nachteile dabei sind, erfahren Sie jetzt. Bei Rauchwarnmeldern mit auswechselbarer Batterie muss diese jedes Jahr bei der Wartung ersetzt werden. Das führt zu hohen Kosten. Die Lebensdauer eines Rauchwarnmelders beträgt in der Regel 10 Jahre. Wer in 10 Jahren die Batterie jährlich austauscht, zahlt so rund 50 € für die Stromversorgung pro Rauchwarnmelder. Für diesen Preis gibt es hochwertige Rauchwarnmelder mit fest eingebauter Lithiumbatterie und in besonders guter Qualität. Achten Sie darauf, dass Sie nur Batterien verwenden, bei denen das Haltbarkeitsdatum mindestens noch ein ganzes Jahr plus 3 Monate Sicherheitsaufschlag in der Zukunft liegt. Sie sollten zu Ihrer eigenen Sicherheit ausschließlich hochwertige Batterien verwenden. Hier sollten Sie gut recherchieren, welches Modell in Tests besonders gut abgeschnitten hat. Darüber hinaus sollten Sie den Temperaturbereich berücksichtigen, der für die Batterie angegeben ist. Dieser sollte möglichst groß sein, um Ausfälle des Rauchwarnmelders zu vermeiden. Ein Rauchwarnmelder ist komplett von der Energiequelle abhängig. Wenn es brennt, entscheidet die Qualität der Batterie möglicherweise über Leben und Tod. Die Leistungsfähigkeit von Batterien ist temperaturabhängig. Bei niedrigen Temperaturen fällt die Leistung mancher minderwertiger Batterien überraschend schnell ab. In vielen Häusern hat die Heizung eine Nachtabsenkung. Die Heizung hört dann ab einer bestimmten eingestellten Uhrzeit, zum Beispiel ab 24 Uhr, und einer bestimmten Temperatur auf zu heizen. Die Wohnung hält die Wärme je nach individueller Dämmung, aber trotzdem noch für viele Stunden. Wenn es dann in den frühen Morgenstunden kühler wird, kann die Leistung der Batterie temperaturbedingt so weit abfallen, dass der Rauchwarnmelder einen anstehenden Batteriewechsel meldet und Alarm schlägt. Das ist genau die Zeit, zu der viele Menschen besonders gut und besonders tief schlafen. Wer jetzt schlaftrunken und wütend wegen des Weckers die Batterie aus dem Rauchwarnmelder nimmt und nicht gleich am nächsten Tag ersetzt, ist ungeschützt. Bei Profi-Rauchwarnmeldern ist die Batterie fest installiert und kann nicht ausgetauscht werden. Der Nachteil dabei ist, wenn ein Rauchwarnmelder ausfällt, muss das komplette Gerät ersetzt werden. Bei Rauchwarnmeldern ist das Zusammenspiel von Elektronik und Batterie entscheidend. Denn die Elektronik des Rauchwarnmelders muss das voraussichtliche Ende der Batterie abschätzen und rechtzeitig, mindestens 30 Tage vorher, auf den anstehenden Batterietausch aufmerksam machen. Dieses Zusammenspiel klappt besonders gut, wenn der Rauchwarnmelder die speziellen Eigenschaften, wie beispielsweise die Leistungsabfallcharakteristik der Batterie, gut kennt. Das klappt bei fest eingebauten Lithium-Ionen-Batterien besonders gut. Lithium-Batterien haben darüber hinaus noch weitere Vorteile. Sie haben eine hohe Energiedichte. Sie sind sehr lange lagerfähig und haben nur eine geringe Selbstentladung. Der weite Temperaturbereich für Lagerung und Betrieb ist ideal für Rauchwarnmelder. Die Batterie kann auch nicht zweckentfremdet werden, weil sie fest verbaut ist. Gemäß der Europanorm 14604 müssen Batterien für ein Jahr so viel Kapazität haben, dass jede Woche, also 52 Mal, ein Funktionstest gemacht werden kann. Und die Batterie muss dann immer noch genug Energie haben, um einen Alarm von mindestens 4 Minuten ausgeben zu können. Weiterhin muss die Batterie zu ihrem Lebensende hin noch so viel Kapazität haben, dass sie 30 Tage lang die Meldung ausgeben kann, dass der Batterietausch jetzt bald erfolgen muss. Alle diese Anforderungen erfüllen Lithium-Batterien besonders gut. Höchste Sicherheit und Zuverlässigkeit bieten Rauchwarnmelder mit fest eingebauter Lithium-Batterie. Wenn der Rauchwarnmelder darüber hinaus noch das Q-Zeichen hat, Q steht für Qualität, sind Sie auf der sicheren Seite. Diese Rauchwarnmelder haben die weltweit härtesten Qualitätstests für Rauchwarnmelder bestanden. Dazu gehören eine erhöhte Korrosionsbeständigkeit, eine fehlalarmsichere Gehäusekonstruktion, härtere Klimabeständigkeit, eine lange Haltbarkeit, eine fest eingebaute 10-Jahres-Batterie, Produktion nach dem Industriestandard IPC2, Resistenz gegen Temperaturschwankungen
und eine hohe elektromagnetische Verträglichkeit. Alle diese Vorteile bildet der Rauchwarnmelder EI650 von EI Electronics, den wir für unsere Kunden einsetzen. Wenn Sie Interesse an diesem Rauchwarnmelder und der professionellen Betreuung und Wartung haben, rufen Sie uns gerne an.